21. April 1945. Das NKWD plant, mehrere wichtige deutsche Atomforscher, die vor kurzem gefangen genommen wurden, mit dem Zug vom Anhalter Bahnhof nach Pankow, weit hinter die russischen Linien, außerhalb unserer Reichweite zu transportieren. Deine Aufgabe ist es, ihre Abfahrt vom Anhalter Bahnhof zu verhindern, bis sie von einem OSS-Team herausgeschleust werden können. Das OSS-Team, das die Wissenschaftler herausschleusen soll, wird um 2 Uhr über die U-Bahn-Station Gleisdreieck eintreffen. Eliminiere die NKWD-Patrouillen in der Nähe, damit das OSS-Team sicher durchkommen kann. Sobald du den U-Bahn-Bereich gesichert hast, begib dich zum Anhalter Bahnhof. Un dann werd ich per Anhalter weiterreisen, wie sich für en Sniper gheert. Pass auf. Eine Knarre, bissel Munition un e Medikit. Un den Kartenleuchter krieg ich nicht, oder? Dann 3-Liter-Flaschen. Der wär da, oder? Schon, oder? Per Ruderboot, aha. Wenn ich den knipsen? Knipsen da. Wenn ich treffe darrst. Jawohl. Genau aufs Hirn. Sekundärziel A. Die Munition. Er is außenrum schun. Un der Humpelte, den Verdirben. Wer ballert da? Ja, ich hab euch. Un jetzt brauchst du ein Herz in zwei. Munition. Hat der kümmert wie um mich? Übers Brückerl geht das. Diese böse Ratte, wo is die gekommen? Eine Nazi-Ratte. Die muss abknallen. Spazierweg. Freunde, wir spazieren. In Dunheil. Ja, hör mir auf damit, mit dem Blödsinn. Alter, Bruder, was hast denn du? Wer war das? Feindlicher Sniper? Und die deutsche Luftwaffe. Aber nie da, wenn du brauchst. Also irgendwo hat er dann geschossen, gell? Aber der schießt genauso schlecht wie ich. Da bin ich drauf. Hoppala, aufs Kreuz abgeschossen. Und ihr da? Der geht hausieren. Muni, ich komme. Ich brauche. Ja gut, passt schon. Aber Gummi waren keine dabei, gell? Die U-Bahn-Station Gleisdreieck. Und wo war der Sniper? Wo ist denn der Depp? Und Kumpel, überzeugt, oder? Mehr als deutlich. Ja, du Schwein. Hat er das gesehen? Genau vor die Schnauze geschossen. Und, wo sitzt er? Weiß keine Sau, gell? Aha, du Lümmel. Sein Todesurteil unterschrieben. Hey, Kumpel, zeig dich mal. Jawohl. Die Schnauze poliert. Ja, mit den ganzen Blödsinn kommen wir nicht vorwärts, gell? Wer wollte zum Gleisdreieck statt zum Viereck? Ist sie schon? Noch nicht, oder? Verdammt gesoffen, G. Das hab ich nicht zertrümmert. Der perfekte Platz für den Sniper, oder? Wenn man 20 am Dach hat. Also reiner Ziel, oder was? Hab ich auch daheim, gell? Ganz normal. Da ist ein Mann. Kommt der durch, ha? Oder ist der verrammelt? Aha, geht sogar. Was für eine Spinne ist das? Zerbrechlich. Und tot. Da ist oben der Rüpel. Shroud, oder? Ja gut, so haben wir ins Kreuz geschossen. Da muss er's kapieren. Alles Russen. Rnei in de Stadt. Do schützt mi damit schon. Ja, du heiliger Russe. Wo bist du hergekommen? Informationen. Oh Gott. Moment, die suche. Und Informationen? Die bösen Ratzen, gell? Wenn die abpacken, dann springen die an. Die Information, wo hat die? Nachrichten. Ein Dachschaden? Wahrscheinlich wieder. Du Depp. Und es wimmelt hier nicht nur von Ratzen, gell? Auch von Russen. Hole weitere Männer aus der Einheit der U-Bahn-Station Gleisdreieck und rücke zur Verstärkung des Teams, das um 2:10 Uhr mit dem gefangenen Wissenschaftler eintrifft, zur Bahnstation Anhalter vor. Aha. One information. Oh, Bruder, überzeugt, oder was? Aber haargenau. Wart einmal. Verbände brauch ich. Und ich muss jetzt wieder do ummi, die dumme Sau. Jetzt springen mir um, dann wieder ummi. Nein, Bruder. War die Kundschaft. Der fix. Da hat er nicht mehr in Ruhe die Toten berauben, gell? Also, bohr mir mal in die Wiege. Die rücken mal auf die Pelle. Und die Russen, die schauen aus. Holt er was? Pass auf, der sucht mich. Ja, pass auf, der Sniper. Der liegt bestimmt noch da, oder? Mal wetten. So is nix. Die Stellung hab ich gerochen. Jawohl. Die Eier von Herrn Meier. Herr Futsch. Und da wollt er, was wollt er denn da? Einheiten eliminieren, ja gut. Die haben die ganze Zeit schon. Und ihr Russen, habt die Schnauzn voll? Oder braucht ihr was? Oh Gott, da drum. Drei Stellungen. Wahrscheinlich werd gleich rumpeln, oder? Im schlimmsten Falle. Ja, genau so. Gehn mir mitten durch. Ich glaab, die Schanzenschenkel schlägt bis null. Ja, ich weiß schon, meine Schießkunst. Net die beste. Aber ab und zu triff ich. Hey, Ivan! Da steht er. Mit der Kugel in der Brust. Und was hast denn da? Pin-Up Boys. Zur Abwechslung. Ja, du Hammi. Wer war's denn? Da drum, oder? Ja, was? Also, bumm, Ziel voraus. Und Ivan, tut sich nochmal. Wahrscheinlich nimmer in dem Leben. Oh Scheiße, Blut. Da bin ich anrücken. Da mach ich jetzt geradlig. Ja, du heiliger Ivan. Genau vor der Nase gestanden. Der Anhalter Bahnhof. Bitte, Domi. Was hast denn da? Die Jugend dient den Deppen. Ja, pass auf, Mann, theoretisch grad do mol, oder? Dann bist du drüben. Bei diesem depperten Bahnhof. Oh, da kommt noch was. Jawohl. Bonuspunkte. Bahnhof, ich komme.